es noch nicht losgeht. Ich gucke mir das immer erstmal an, wer hier mitfährt. Ne? Und das sieht alles ganz gut aus, würde ich mal sagen. Ich habe hier ein, zwei, die haben schon gebietet. Hey, und mein Sieg habt ihr auch, aber keine Sorge, es passiert nichts. Das macht Spaß. Bitte lächeln. Cheese. Ja, genau. Immer schön mitwippen und für die Profis unter euch, die nehmen die Hände auf die Oberschenkel und halten sich nicht fest. So macht Shakerfahren besonders viel Spaß, ja. So, genug der vielen Worte. Wir legen los hier vor sich, bitte. Let's do it, let's shake it. Komm schon, Baby. Jetzt mach was. Und denk dran, ne? Wenn du schreist, dann... Ist mir scheißegal. Schrei doch nicht so, wir haben da gerade mal alles angebracht, Mensch. So, komm schon, wir drehen die Kiste mal auf. Hier, komm schon, Baby, komm schon. Abschub! Wir sind noch gar nicht Vollgas gefahren, Freunde. Ich habe 10 Gänge und wir sind 8 gefahren. Ich habe noch ein Ass im Ärmel. So, meine Freunde, herzlich willkommen im roten Drehzahlbereich. Jetzt drehen wir auf, jetzt lassen wir die Kiste mal tanzen hier. Jetzt geht's los, jetzt geht's los.
können wir noch eine? Na komm schon, komm schon, komm schon. Eine geht noch aufs Haus hier. Komm schon, scheißegal, wir machen es am Horn, yeah. Wir katapultieren euch in den Spaß hinab. Die allerletzte! So, Vorsicht an der Fahrbahn, Vorsicht bitte, ihr habt's geschafft, das war's, das soll's gewesen sein hier. Wir setzen zur Landung an, Freunde, Vorsicht bitte. Die Platte erst betreten, wenn alles steht hier.